Sollten Brüder und Schwestern zu Besuch kommen, ist es nicht selten, dass die ausgeschlossenen Kinder das Haus für die Zeit des Besuchs verlassen müssen oder ihr Aufenthalt demonstrativ auf die 4 Wände ihres Zimmers beschränkt wird, bis der Besuch wieder geht. Fakt ist, das ausgeschlossene Kind würde niemals in der illustren Gesellschaft der anderen Zeugen sitzen und am Gespräch aktiv teilnehmen. Viele Kinder trauen sich aus Angst vor dieser Ablehnung nicht, ihre Zweifel und Gedanken mit den Eltern zu teilen und schweigen lieber. Viele haben so außerhalb der Organisation niemanden, auf den sie sich wirklich verlassen könnten. Und noch wichtiger, wer hat ein offenes Ohr, wenn du jemanden zum Reden brauchst? Nun versteht man vielleicht besser, warum so viele Zeugen Jehovas sich in psychologischer Behandlung befinden. Es ist weniger der Druck von außen, wie es oft in den Reihen der Zeugen Jehovas behauptet wird. Nein, es ist vielmehr der Druck aus den eigenen Reihen, der durch zahlreiche unbiblischen Dogmen seitens der Wachtumgesellschaft aufgebaut wurde. Wahrheitsliebe Podcast. Hier bist du richtig. Klare Themen, biblisch fundiert, Schritt für Schritt erklärt. Heute möchten wir auf 4 soziale Gründe eingehen, warum Zeugen Jehovas nicht austreten können oder wollen. Fangen wir an. Grund 1. Neugetaufte. Als Interessierter kennt man bisher nur die freundliche, interessierte Seite der Zeugen Jehovas und wird deshalb auch anders behandelt. Denn der Grund ist, diesen Menschen zur Taufe, also zur Wahrheit zu führen. Wurde man in die Organisation hineingeboren, sah man das Leben und soziale Gefüge in den Reihen der Zeugen Jehovas bisher nur aus Kinderaugen oder aus Sicht eines Jugendlichen, dem natürlich nicht alle erwachsenen Themen erzählt wurden. Irgendwann kam dann die Taufe als nächster logischer Schritt. Ich kann mich gut an die Euphorie direkt nach der Taufe und in den folgenden Wochen erinnern, bevor der Alltag einkehrte. Bei Neugetauften ist all das theokratische Wissen der Wachtumgesellschaft noch frisch im Kopf. Schließlich ist es gar nicht so lange her, dass sie sich auf die Tauffragen vorbereitet haben. Es regnet Lob und Anerkennung von allen Seiten. Und man hat ständig Verabredungen zum Dienst, Einladungen zum Fußball oder zum Grillen. Und alle scheinen an einem interessiert. Da man noch frisch dabei ist und besagte Euphorie noch im Fleische steckt, ist überall noch voller Einsatz möglich. Sie haben quasi noch eine volle Batterie. Auch haben sie noch nicht so viele Erfahrungen mit dem System der Zeugen gemacht, wie es die Hardliner aus Video 1 gemacht haben. Und sie werden erst jetzt richtig durch das Wachtum-Gesellschaftssystem geformt. Die Entscheidung, ein Zeuge Jehovas zu werden, ist erst vor kurzem gefallen. Und aus dieser Logik heraus ist es eher unwahrscheinlich, dass ein neuer Verkündiger aus eigenem Antrieb diese Entscheidung noch einmal kritisch prüft oder im Internet dazu forscht. Hier müsste schon ein sehr einschneidendes Erlebnis stattfinden, dass jemand zum Nachdenken kommt. Grund 2. Minderjährige Kinder oder Jugendliche. Nicht selten wollen Kinder bzw. Jugendliche keine Zeugen Jehovas mehr sein, aber trauen sich nicht, ihren Eltern das mitzuteilen. Vielleicht haben sie es auch versucht, aber sind auf großen Widerstand gestoßen. Für aktive Zeugen Jehovas Eltern wäre das ein Schock. Wenn sie bereits getauft sind, würde ein Austritt bedeuten, die Eltern spätestens bei Volljährigkeit und wenn sie auf eigenen Beinen stehen können, zu verlieren. In der dann folgenden Zeit, vor der Volljährigkeit und dem Auszug aus dem Elternhaus, haben sie immer wieder zu erwarten, dass ihnen die Eltern versuchen, ins Gewissen zu reden und versuchen, sie für Jehova zurückzugewinnen. Sollten Brüder und Schwestern zu Besuch kommen, ist es nicht selten, dass die ausgeschlossenen Kinder das Haus für die Zeit des Besuchs verlassen müssen oder ihr Aufenthalt demonstrativ auf die 4 Wände ihres Zimmers beschränkt wird, bis der Besuch wieder geht. Fakt ist, das ausgeschlossene Kind würde niemals in der illustren Gesellschaft der anderen Zeugen sitzen und am Gespräch aktiv teilnehmen. Viele berichten von einer dauerhaft angespannten Atmosphäre zu Hause, die psychisch sehr belastend ist. Aber auch ungetaufte Kinder und Jugendliche, die die Zeugen Jehovas ablehnen, erwartet oft eine angespannte Situation in den eigenen 4 Wänden, an dem Ort, an dem sie sich eigentlich sicher und geborgen fühlen sollten. Viele Kinder trauen sich aus Angst vor dieser Ablehnung nicht, ihre Zweifel und Gedanken mit den Eltern zu teilen und schweigen lieber. Falls ihre Eltern auch Zweifel haben sollten, würden sie dies nicht herausfinden, da oft nicht die Atmosphäre herrscht, solche Gespräche zu führen. Wenn man sich mit anderen Zeugen Jehovas darüber austauschen würde, gäbe es die realistische Möglichkeit, dass man den Ältesten gemeldet wird und auf diese Weise an seine Eltern verraten würde. Nicht wenige planen deshalb mit ihrem Ausstieg zu warten,
bis für sie der richtige Zeitpunkt gekommen ist. Ich habe mit einigen gesprochen, die sich einen systematisch gut überlegten Plan zurechtlegten, um diesen Austritt so reibungs- und konfliktlos wie nur irgend möglich zu gestalten. Jetzt allerdings stellt ihre häusliche Situation und ihr Alter noch einen Grund dar, dabei zu bleiben und das Spiel mitzuspielen, ohne allzu viel negative Aufmerksamkeit zu erregen. Grund 3. Soziale Kreise, Freunde. Gerade für junge Menschen und Singles spielt der Freundeskreis eine sehr wichtige Rolle. Für manche stellen Freunde sogar eine Art Familienersatz dar, besonders dann, wenn die biologische Familie Teil der Welt ist. Als Zeuge Jehovas ist die Auswahl an Freunden in der unmittelbaren Umgebung stark eingeschränkt, und das selbst innerhalb der Versammlung. So haben sie bisher all die Weltmenschen auf Abstand gehalten, mit denen sie gezwungenermaßen in Kontakt treten mussten, zum Beispiel Kollegen, Klassenkameraden, Nachbarn und Familienangehörige. Viele haben so außerhalb der Organisation niemanden, auf den sie sich wirklich verlassen könnten. Wen rufst du an, wenn dein Auto den Geist aufgibt und du von der Werkstatt nach Hause kommen musst? Wen bittest du, deine Katze zu füttern und Pflanzen zu gießen, wenn du im Urlaub bist? Auf wen kannst du zählen, wenn du umziehst? Und noch wichtiger, wer hat ein offenes Ohr, wenn du jemanden zum Reden brauchst? Aus Angst, diese innerhalb der Organisation eng geknüpften Freundschaften zu verlieren, zögern viele, den Austritt zu wagen. Grund 4. Der eigene Partner ist noch dabei. Mit der Eheschließung geben sich zwei Menschen ein sehr wichtiges Versprechen vor Gott. Man möchte mit diesem Menschen sein restliches Leben verbringen, in guten sowie in schlechten Zeiten zusammenhalten und im Idealfall gemeinsam alt werden. In der Regel lebt man zusammen, teilt Finanzen, Ehebett und nicht selten auch den Freundeskreis. Ob man sich nun bei den Zeugen Jehovas kennengelernt oder nach der Eheschließung gemeinsam zu ihnen gefunden hat, an irgendeinem Punkt war man sich einig. Das gemeinsame Leben würde eng verbunden im Vertrauen auf die Organisation der Zeugen Jehovas stattfinden, in der Annahme, dies wäre der einzige wahre Weg zu Gott. Nun passiert es nicht selten, dass einer der Eheleute an den Lehren der Wachtum-Gesellschaft zu zweifeln beginnt und vielleicht sogar nach Prüfung zu dem Schluss kommt, dass es sich bei der Wachtum-Gesellschaft doch nicht um die Organisation Gottes handelt. Wenn man seinen Ehepartner liebt, wünscht man sich in der Regel Frieden und Harmonie. Viele trauen sich deshalb gar nicht erst, ihren Zweifel mit dem Partner zu teilen, was Streit und Disharmonie verursachen könnte oder schlimmer noch, das ganze System ins Wanken bringt. Zu bedenken ist auch, dass sich Älteste in die Ehe einmischen werden und Ratschläge erteilen wollen, damit alles so bleibt, wie es ist. Viele entscheiden sich daher oft jahrelang lieber zum Schweigen, aus Angst, den Partner zu verlieren. Sollte dennoch ein Gespräch mit dem Ehepartner stattfinden und jener aktive Teil der Zeugen Jehovas lehnt es ab, sich von der Wachtum-Gesellschaft zu distanzieren, dann kann daraus durchaus ein großer Konflikt erwachsen, den viele scheuen. Viele haben regelrecht Angst vor den Austrittsregelungen der Zeugen Jehovas. Denn eines ist klar: Zwar sagt die Gesellschaft, dass man mit einem Ausgeschlossenen keinen Kontakt mehr pflegen darf, aber wie sehe dann die praktische Umsetzung bei einem Ehepaar aus? Diese Regelung ist spätestens in diesen Fällen nicht nur als absurd, sondern als völlig gescheitert anzusehen. Denn weder ist sie kontrollier- noch umsetzbar, außer durch unzählige weitere Regelungen. Deshalb macht die Wachtum-Gesellschaft bei Ehepartnern eine grundsätzliche Ausnahme, wohlwissend, dass ihre unbiblische Regel nicht umsetzbar wäre. Dennoch würde diese Ehe einer enormen Stresssituation ausgesetzt sein und der Hausfrieden wäre wohl zerstört. Man wünscht sich weiterhin ein gemeinsames, glückliches Leben. Wenn dann auch noch Kinder im Spiel sind, wird das Ganze noch komplizierter. Denn ein dauerhaft brüchiger Hausfrieden, wenn ein Elternteil ausgeschlossen ist, aber dennoch zu Hause lebt, würde für diese Kinder zu sehr hohem emotionalen Stress führen. Der Auszug eines Elternteils aus dem gemeinsam aufgebauten Familienheim wiederum könnte sogar bedeuten, dass dem Ausgeschlossenen der Kontakt zu seinen Kindern erschwert wird. Durch Manipulation, aber auch durch die gut gemeinten Ratschläge innerhalb der Versammlung könnte es dazu führen, dass diese Kinder aus vermeintlich eigenem Antrieb selbst den Kontakt zum ausgeschlossenen Elternteil ablehnen, um Jehova zu gefallen. Wegen all dem verordnen sich viele Pimos eine Art Schweigeprogramm und sitzen unauffällig in den Reihen der Zeugen Jehovas.
lächeln und hoffen auf den richtigen Moment. Dieses Verhalten ist durchaus nachvollziehbar. Aber ist es ein gesundes Verhalten? Ein solches ungesundes Verhalten kann zwar oft über Jahre aufrecht gehalten werden, aber es ist Gift für die Seele, weil diese Menschen regelrecht an einem integren Leben gehindert werden. Während die Minderjährigen in Grund 2 oft einen Zeitpunkt für den Austritt festlegen, ist für viele andere kein klares Ende und somit eine Besserung der Lebensqualität in Sicht. Nun versteht man vielleicht besser, warum so viele Zeugen Jehovas sich in psychologischer Behandlung befinden. Es ist weniger der Druck von außen, wie es oft in den Reihen der Zeugen Jehovas behauptet wird. Nein, es ist vielmehr der Druck aus den eigenen Reihen, der durch zahlreiche unbiblischen Dogmen seitens der Wachtumgesellschaft aufgebaut wurde. Der Volksmund lehrt uns da, lieber ein schnelles Ende mit Schrecken, als ein Schrecken ohne Ende. Und die Bibel geht sogar noch weiter, gemäß Sprüche 13, Vers 12. Aufgeschobene Hoffnung macht das Herz krank, aber erfülltes Verlangen ist ein Baum des Lebens. Da kein Mensch in die Zukunft sehen kann, ist der Rat der Bibel doch immer der beste. In diesem Sinne wünschen wir euch eine klare Entscheidung, damit ihr euch von all dem Ballast befreien könnt, denn Angst war immer schon ein schlechter Ratgeber. Liebe jedoch treibt Angst vollständig aus. Schreibt uns doch in die Kommentare, wie es bei euch war. Und für all jene, die noch unentschlossen sind, möchten wir Folgendes sagen. Wir kennen eure Bedenken. Aber man kann definitiv ein gottesfürchtiges Leben außerhalb der Zeugen Jehovas leben. Schön, dass du dabei warst. Wenn du mehr davon hören möchtest, abonniere einfach den Wahrheitsliebe-Podcast, damit du die nächste Folge nicht verpasst.